Ja, wenn ich wackele, dann so. Hör auf! Hör auf, mein Rick! Rick wackelt nicht, da sind die Welme alle. Ach so. Hör auf! Das bin ich nicht! Nee, überhaupt nicht! Soll ich mal? Ricki, hör auf! Das bin ich! Das war jetzt ein Teil so schön. Schön warm! Wo ist die Welt? Am besten so über der Welt, weißt du? Ja, klar! Gerade? Wuh! Mogelig, ey! Ey, du! Das ist völlig falsch! Das ist mir doch gerade klar, oder? Guck mal, das ist ein Wassertaxi da, richtig gelb! Nee! Ich weiß, dass ich hier auch kurz was kriege. Rick, aber veranscht könnt ihr nicht die Bierflaschen schon vorher ein? Einach in den Beuten, mit dem gebrauchen!